Ich habe übernommen, weil eine Dame weg musste. Eine der Grundvoraussetzungen, die das Wesen, das der Gewaltenteilung ausgeübt wird. Die Legislative, die von uns mit Mandat versehenen Volksvertreter sind hergegangen und haben Befugnisse in die Hände der Exekutive gelegt, die dort nicht mitgehören. Natürlich ganz ehrenamtlich als Denunzianten darin mal. Ohne Test oder Spritze,